Scheiß-Challenge. Wir haben alle nichts gegessen, beziehungsweise sau viel gegessen. Challenge, die jetzt kommt, das müssen wir auch draußen machen, ist Surströmming. Da kann jeder, sowohl der isst, als auch der nicht isst, so 1 Gramm Fisch essen und kriegt dafür 500 Kalorien zugeschrieben. Theoretisch kann es Chef Strobel und Noah können beide essen, 1000 Kalorien. Das, meine lieben Freunde, für die, die das noch nicht gerochen haben. Du ekelst dich selbst vor dir, weil deine Klamotten danach riechen. Also ich weiß nicht mal, wie die das machen. Wer hat hier alles noch nie gerochen? Einmal Hand hoch. Wer hat noch nie Surströmming gerochen? Ohne trinken, ne? Also das muss man rein und dann, man darf nicht direkt nachspülen. Ich würde sagen schon, es muss runter. Wenn du diesen Fisch aufisst, mein Freund, dann kriegst du alle meine Kalorien, die du hast. Warte mal, den kompletten, die Dose? Wenn du diese ganze Dose isst, Unsere auch, unsere auch. Na, wenn er die Dose, da sind 100 Gramm drin oder 200 Gramm Fisch, wenn du den isst, kriegst du alle meine Kalorien. Bin ich mit dabei? Meine auch. Bin ich mit dabei? Ey, das ist so krass. Die, die das gerochen haben, die, die die schon mal gerochen haben, würden es noch nicht mal für 5000 Kalorien machen und wetten alles, was sie haben. Also, ich Und die, die es noch nicht gerochen haben, können es sich nicht vorstellen. Der ganze Chat sagt, ist nicht machbar. Niemals. Also ich sag dir was, ohne zu übertreiben, das war das Ekligste, was ich jemals in meinem Leben gerochen habe. Also, einmal ganz kurz, wer überlegt gerade, eventuell davon 1 Gramm Stück zu essen? Ich will's nur mal riechen. Ich überlege, aber ich habe noch nie dran gerochen. Ja, also ehrlich, Max, jetzt Spaß beiseite, du darfst das Ding hier nicht drin ausmachen, Ich weiß, wir machen's sonst können wir uns hier nicht aufhalten. Wir machen es draußen. Ey, ich bin jetzt so gespannt. Das zählt als Delikatesse angeblich, aber das mag keiner auf der ganzen Welt. Also wirklich nur 1 Gramm, ne? Ihr wisst, wie wenig 1 Gramm ist. Ihr müsst wirklich nur ein Fitzel essen, 1 Gramm. Schlimm, ihr übertreibt doch. Okay, das riecht ja einfach komplett nach Scheiße. Also Es riecht wirklich wie so eine Kläranlage, Scheiße, aber nicht mehr. Ja. Delikatesse. Also, ja. also Thomas hat gesagt, schmeckt gut. Können wir mit dem Messer Ja, das abschneiden? wir brauchen Messer? Besteck. Messer und Gabel. Wir brauchen Messer ein und Gabel. Brett und Messer. Digga, das riecht so geisteskrank nach Kläranlage. Es riecht halt wirklich auch, wie wenn du irgendwo. Warum mit Löffel? Ey, es Ist riecht wie halt. Nutella, ist wie Nutella. Nee, es riecht auch einfach, wenn du in Italien an einem Hafen bist, bei einem Fischerboot, wo so Fisch rumliegt, der ein bisschen zu lang rumliegt einfach. Das eklig, Max, hör auf. Ist überhaupt nicht weich. Was laberst du? Das hat eine Haut, der Fisch. Muss man das kauen, muss man das? Kauen. Ist es so Gummi? Ist es so Gummi? Glaub mir, schmecken tut er nicht so eklig, wie er riecht. Ey, können wir ein Brett haben? Irgendwie ein Schneidebrett? Boah, Digga. Was ist das? Das zählt echt? Das ist meiner. Das ist meiner. Das ist meiner, Junge. Der macht dir selber einen. Boah, stinkt das krass. Stem, la, Hey, weg da. stem, Ja, nimm doch mit dem. la, stem, la. Hau einfach weg das Stem. Ding. Hau einfach weg. Ja. Schönes Filet hast du dir rausgemacht. Und rein, Okay, wenn man's rein, in den Schlund. Rein, in den Schlund. Soll ich euch was sagen? Darf man, 3 Tage hat mein Hals danach gerochen. darf Das war man so mit der Zunge ekelhaft. so kurz? Riecht wie Freiwild da dran. Nein, sehe ich gar nicht. Ja, aber dafür irgendwie die Darm oder so. Nee, das ist. Filet. Ich esse keinen Fisch. Auch nicht. Ah ja, okay, Leute. Chef Strobel ist das nicht. Chef Strobel mag keinen Fisch. Okay. Alright. Alles klar. Du liebst Scampi, deswegen dürfte das für dich kein Problem sein. Ja. Und dann ist ja, wenn du Fisch magst, ist das ja free. Super. Das ist so abgelaufen und vergammelt, das ist kein Fisch mehr. Das war mal ein Fisch, vor 4 Jahren. Rudi ist sich. Ich habe 5 Tage nichts gegessen, ich schmecke jetzt alles so unendlich intensiv. Drei. Nein, Witzer! Mach du zuerst! Wow! Schluck runter! Schluck runter! Ich hab gesagt, das Essen ist nicht so schlimm, wie es schmeckt. Riecht. Ihr seid doch eh erst, warum machst du das? Das Problem jetzt ist, ich bis jetzt wirklich nicht. Halt deine Fresse. Das riecht einfach wie, das riecht extrem nach Fisch, Salz und Man schmeckt. schmeckt. Der ist doch krank, der Typ. Das macht Max. Dann kann ich es auch nicht essen, weil ich für Fisch Max, noch die letzten Tröpfe entfernt, Max. Bring den Teebeutel gut Es aus. stinkt ja einfach die ganze Zeit. Ich hab das an meinen Händen, ich hab das an meinen fucking Händen. Max, jetzt können wir jetzt richtig krachen. Rein, Rein, in einmal den Schlund. rein, einmal Rein in beide. das Rein, in System, den Max. Schlund. Da. Schluck Wasser. Oh, er zittert, er zittert. Max. Well done. So nämlich. Nein, es wird schlimmer. Okay, Es noch ist, nicht. es ist überall, es wird immer schlimmer. Ja, es ist ekelhaft. Digga, das entfaltet sich jetzt erst. Merkst du es mal nicht? Ja, nur im Hals, das sind die Geschmacksnerven. Das ist das Gleiche, wie wenn du Fisch und Kasten auf deinen Magen nimmst. Kannst du aufhören, mich zu streicheln? What the fuck, das ist das Allerschlimmste gerade. Stell dir vor, ich bin deine Mutter. Stell dir vor, ich bin deine Mutter. Darf ich einspucken? Sorry, ey. Chef Strobel, einen Esslöffel bitte. Ich glaube, wir haben keinen. Bitte. Dass ich als einziger 5 Tage nur Kalorien gegessen habe, weil das, logischerweise hat das Kalorien. Oder ist es cooler, das zu essen und Ali und ich als aktuell Erste sehr gute Frage. haben 1000 Kalorien. Ist eine gute Frage, ne? Eigentlich meine Das ich ist ja auch, jetzt nicht als gegessen. Das Nein, stimmt. wir werden die Kalorien Ja. nicht angerechnet auf der Aber finalen in echt hat er Statistik. sie gegessen. Auf der finalen Statistik wird Ja, wenn null du sagst- Kalorien stehen, Okay. aber ich habe dann Aber wenn du dann Aber ja, sagst, das ist ich ja habe der, das 5 ist ja der Tage, ultimative Flex. Du isst und sagst noch, das wird nicht angerechnet. ist doch eh noch krasser. Sagst du, hast 5 Tage nichts gegessen, außer Surströmming. Das ist doch noch krasser. Zwei Stück, dann Also, haben wir Conny geht geschafft. rein. Conny geht rein. Magst du das? Wie ist so im Abgang? Jetzt entfaltet sich erst, ne? Jetzt geht erst los, oder? Nimm Wasser. Nee, er nimmt noch einen Löffel, er nimmt noch einen Löffel. Ich wollte jetzt gerade doch Ich noch dachte so. wirklich, für den Stream machst du es so. Okay, noch Typ? Also ich war die ganze Zeit so am Überlegen, kriege ich eh alle Punkte von Eli, wenn ich es jetzt schaffe auszutrinken. Oh mein Gott! Oh, Die Aber das ganze ist- Packung! der braucht heute gar nichts mehr Aber zu es ist essen. nicht wegen dem Geschmack, es ist wegen dem Salz, es ist dazu. Aber dann seid ihr safe Erster. Du drehst damit das gesamte Spiel. Und du würdest Eli brechen. Das ist die einzige Chance wahrscheinlich, dass du überhaupt nochmal Erster wirst. Du wärst halt geisteskrank, ne? Erster Platz! Das hat noch nie Ronny! jemand gemacht. Du wirst den Musst du geschickt. sagen, Ronny. Wie du magst. Du wirst nicht nur hier in der Challenge abreißen, du Ich wirst in würd dir ganz beim Deutschland und helfen. auf der Welt abreißen. Das ist ein bisschen viel, glaube ich. Ja, weg, weg, weg. Ich glaube, ich Keiner will mehr was? Glaub, Will ich keiner mehr was? Niki geht noch. Niki geht noch mal rein. Und Noah, für komm, die mach noch mal Challenges, rein. für die Challenges Noah, glaub ich Noah, auch. komm. Noah, komm, mach Noah, mal. geh Niki noch mal rein. zusammen. Ihr boxt zusammen, jetzt macht ihr zusammen Schluss. Ich will noch kurz sagen, ist glaube ich auch eher, wie du sagst, für die Challenge, wäre glaube ich wack, wenn das jetzt durch eine Wette irgendwer gewinnt oder verliert. Eli, willst du ein? Er wird das so krank intensiv schmecken, weil er wirklich 5 Tage ehrlich ist. Ne? Fischvergiftung. Denk an die Haut, wenn du willst. Komm, Der Fisch hat Haut. 10, komm, 10, komm. Ja, Lea! Das kommt gleich noch. Das kommt gleich kommt der Geschmack. Entweder kommt jetzt richtig Du was. schmeckst so intensiv, du hast nichts gegessen. Das kommt jetzt richtig. Es kommt von der Kehle hoch. Es ist in deinem System. Es ist in deinem System. Einfach Es smuckt jetzt durch die Atmung von der Speise über den Der ganzen macht nur Mund. Spiel, der macht nur Spiel. Luft da rein. Du hast es im System, Niki. Es ist drin. Es ist vergammelter Fisch, den du gerade Du hast den er ist erst hier oder so, ne? Und du bist noch blasser als sonst. Du hast es in deinem System! Nick, Ey, der könnte nicht mal was kotzen, wenn er kotzen würde. Wie geht das? pass auf, ne? Der nimmt sich Warum hast du mir nur ein halbes Glas Wasser gegeben? Wasser? Geht's jetzt? Ist immer so lustig, zwischendurch dreht der Wind und dann kommt einmal dieser Geruch nochmal in die Nase. Jetzt schon? Okay. Wir lassen das jetzt hier so und bedanken uns ganz, ganz, ganz doll. Vielen, vielen Dank. Bedanken wir uns bei der Regie und bei der Produktion, die das für uns aufräumen. Alles salzig jetzt, ne? Ja? Warte noch mal eine halbe Stunde mit der Cola. Das musst du richtig genießen, hat Ali gesagt. Regeln sind Regeln. Es riecht wie. Das riecht wie, als hätten 15 verschiedene Menschen in so eine Schale geschissen und dann bleibt das einen halben Sommer drin. So riecht es. Sommer. Ich finde, das riecht wie so eine richtig krasse Fischabteilung und dann kommen 5 Männer und furzen einfach. Ja. Und das ist so Fisch mit Furz komplett intensiv. Ich will noch mal, ich finde, das ist das Schlimmste, was ich gerochen habe, aber ich dachte, das ist noch schlimmer. Ja. Alle anderen Teams sind weg. Unser Team und euer Team hat einfach gerade 1000 Kalorien gemacht. Ja, Ja, komm, da können wir uns auch mal zu viert freuen. Ja, Schulter. Fisch, aber, Fisch. Ich bin nicht so der Fischtyp, ich esse nicht so gerne Fisch. Fisch. Ich glaube aber auch, du hast zu den Top 5% gehört, die das gut wegstecken. Du hast ja nichts gemacht. Das ist jetzt wieder so dumm. Das ist nur mental. Du musst einfach. Es ist ja was, was deinem Körper gar nichts macht. Du kannst das essen.